hallo ihr werdet euch wundern warum nur die alo app zu sehen ist es gibt ein kleines problem bei der installation und vielleicht ist es schon den einen oder anderen passiert und einer braucht auch mal hilfe es geht um das passwort wenn man das passwort das erste mal eingegeben hat wird man aufgefordert es ein zweites mal einzugeben dabei passiert ist wenn man die ersten zwei buchstaben eingegeben hat dass man die meldung bekommt passwort falsch natürlich bricht man ab weil man glaubt man hat was falsch gemacht und versucht es noch mal dieser federmeldung wiederholt sich und wiederholt sich und wiederholt sich was könnt ihr dagegen tun einfach weiter schreiben bis zum schluss bis das passwort fertig ist und dann ist auch die federmeldung weg wieso das bei einigen passiert weiß ich nicht aber vielleicht habe ich da mit den einen oder anderen helfen können und das war es eigentlich und tschüss